Die Landschaft ist so traumhaft schön da. Die treiben den Wahnsinn. Also die Norweger sagen auch Small Devils dazu. Da steht wirklich überall privat, Campen verboten. Der ganze Zeug ist nass, das Zelt ist nass. Jetzt haben wir wirklich die mega geniale warme Dusche gehabt. Spätestens nach unserem letzten Video ist es kein Geheimnis mehr, dass wir von Norwegen fasziniert sind. Das Land hat uns sprichwörtlich den Kopf verdreht und die Natur hat uns voll in ihren Bann gezogen. Doch dass Radreisen in Norwegen auch zur Nervenprobe werden kann und sich das Land sehr oft von seiner bittersüßen Seite zeigt, werdet ihr zum Ende des Videos noch zu sehen bekommen. Hier, kurz nach Trondheim, ist aber noch alles in bester Ordnung und die Stimmung könnte nicht besser sein. Willkommen im Himbeerparadies! 5 Minuten sammeln. Da wachsen die riesen Himbeeren. Himbeerhimmel. Mitten im Himbeerhimmel sind wir gelandet. Dieser Himbeerhimmel liegt mitten in den Fjorden Norwegens. Wir folgen dem Eurovelo 1 entlang der norwegischen Küste von Trondheim nach Bodø und wie das Bild der Karte schon verrät, steht uns ein wahres Inselhopping oder besser gesagt ein Fjordhopping bevor. Da muss uns doch die eine oder andere spektakuläre Aussicht bevorstehen. Heute Abend fällt unser Blick aber auf diese kleine Hütte, die direkt am Ufer eines Fjords steht. Wir sind auf einer kleinen Halbinsel und jetzt machen wir eine Inselbegehung. Schauen, was für Beeren, also ich meine Himbeeren und Heidelbeeren, was wir so finden. Ich habe schon einen Bären gefunden. Ein Blaubeeren. Ein Blaubeeren. Wow, das ist geil. Von Trondheim aus haben wir uns jetzt Richtung Norden auf den Weg gemacht und es sind jetzt lauter so kleine Inseln, überall ein paar Häuser drauf. Ja, einfach wunderschön die Landschaft jetzt da. Zum Wetter, es ist wirklich schön, es ist richtig heiß, das hätte man nicht erwartet, dass es in Norwegen auch so heiß sein kann. Da fängt man richtiges Schwitzen an. Die Hitzewelle Ende Juli bringt uns nicht nur blauen Himmel, sondern auch eine klare Sicht auf die ersten gewaltigen Berge, die direkt aus dem Meer ragen. Von den Brücken, die diese Fjorde verbinden, hat man einen imposanten Blick von unten. Allerdings muss man, um zum nächsten Fjord zu gelangen, den Berg auch wieder hochfahren. Die Aussicht von oben entschädigt dann für alles, von der kühlen Luft bei der Abfahrt ganz zu schweigen. Es ist ein ständiges Auf und Ab, das bei diesen Bedingungen einfach nur Spaß macht. Es ist einfach so surreal, wenn man sich vorstellt, wie das alles da entstanden ist. Dass einfach vor ewiger Zeit einmal da überall Gletscher waren, die was diese Berge da abgeschliffen haben und die was dann auch diese Täler ausgehoben, also ausgeschliffen haben eigentlich. Man sagt ja auch zu den Fjorden ertrunkene Täler, das heißt, da sind vorher Gletscher drinnen gewesen und die haben eben, wie gesagt, diese Täler richtig ausgeschliffen. Irgendwann sind die Gletscher geschmolzen, Meeresspiegel angestiegen und jetzt schaut es eben so aus, wie es heute ausschaut. Nicht alle Berge müssen mit dem Fahrrad bezwungen werden. Besonders unwegsames Gelände umgehen die Norweger mit vielen kleinen Tunneln, die die Strecke von einem Fjord zum nächsten verkürzen. Auf der anderen Seite des Berges angekommen, steht man dann aber wieder vor dem Meer, wo es oft keine Brücken gibt. Wir schrauben uns jetzt immer weiter Richtung Norden rauf, sind gestern bei Kolvareit vorbeigekommen und heute geht es weiter Richtung Norden und zwar da hinten mit einer Fähre dann. Es ist nämlich so, dass es nicht überall Brücken gibt, dass man zum Teil eben Fähren nehmen muss. Also das sind dann immer nur so 20 Minuten Fährüberfahrten. Scheinbar ab jetzt im Norden kostenlos. Jetzt haben wir schon 3 Fähren gehabt in Norwegen und davon haben wir eigentlich jetzt alle bis jetzt zahlen müssen. Genau, ja. Aber die sind relativ günstig, muss man dazu sagen. Die letzte hat uns zu zweit für 25 Minuten Fährüberfahrt 7,80 € oder so gekostet. Ja. Also das kann man sich leisten, das ist nicht so schlimm.
Wir möchten das Video kurz unterbrechen und uns nochmal persönlich bei euch für unglaubliche 10.000 Abonnenten bedanken. Es macht echt Spaß mit euch und wir freuen uns über jeden, der mit an Bord ist. Einige Zuschauer begleiten uns schon richtig lang und mittlerweile wissen wir, dass viele von euch auch gern unterwegs sind. Und deswegen freut es uns umso mehr, euch den Sponsor des heutigen Videos vorzustellen. CyberGhost VPN ist ein virtuelles privates Netzwerk, das uns Reisende in 90 verschiedene Länder katapultieren kann. Was wir damit meinen, angenommen, ihr radelt durch Norwegen und wollt euch unbedingt Formel 1 in der ORF-TV-Thek anschauen. Okay, ich bin totaler Formel 1-Fan und deswegen das Beispiel. Aber vielleicht wollt ihr ja was auf Netflix, Amazon Prime, Eurosport, ZDF-Mediathek oder auf einer der anderen 40 Streaming-Plattformen anschauen. Mit dem VPN könnt ihr das Geoblogging umgehen und es stehen euch, egal wo ihr seid, alle Inhalte zur Verfügung. Wir nutzen diese Funktion seit wir 2018 losgefahren sind. Aber CyberGhost VPN kann noch viel mehr als das. Die Software bietet euch mehr Sicherheit beim Surfen, besonders wenn ihr mit einem öffentlichen WLAN verbunden seid. CyberGhost VPN verbirgt nämlich eure IP-Adresse und leitet eure Daten durch einen verschlüsselten VPN-Tunnel, damit ja wirklich niemand weiß, was ihr euch so im Internet anschaut. Nicht einmal CyberGhost selbst. Für euch klingt es zu technisch? Keine Sorge, CyberGhost ist extrem nutzerfreundlich und einfach zu bedienen. Die App könnt ihr auf allen gängigen Plattformen nutzen und mit einem Account bis zu 7 Endgeräte schützen. Und falls ihr gar nicht so viele Endgeräte habt, könnt ihr es einfach mit Freunden und mit der Familie teilen. Wenn du das Ganze jetzt ausprobieren möchtest, kriegst du über den ersten Link in der Videobeschreibung einen Rabatt von 84%. Damit kostet der VPN nur 1,94 im Monat und obendrauf gibt es 4 Monate Geschenk. Und falls du dann doch nicht zufrieden bist, gibt es eine 45 Tage Geld-Zurück-Garantie. Und jetzt geht's zurück nach Norwegen. Wir stehen da gerade direkt neben der Straße und haben ein Riesenfeld an Cloudberries gefunden. Das sind diese orangen Beeren, von denen haben uns schon alle vorgeschwärmt. Und hoch oben im Norden wachsen die. Und die schmecken ein bisschen wie Maronen, finde ich. Irgendwie erinnert es mich an Maronen. Die schmecken nicht wirklich wie Maronen, aber ganz ein interessanter Geschmack, den ich so noch nie probiert habe. Wir haben da jetzt voll das schöne Platzl gefunden. Und ja, das werden wir halt nutzen, um einen Ruhetag zu machen, um unsere Sachen zu waschen, ja, um einfach ein bisschen Pause zu machen und zu genießen. Endlich ein Ruhetag! Ja, voll gut. Unser Ziel ist nämlich, also sagen wir so, wir rechnen gerade mit einem Schnitt von 50 Kilometer am Tag und sagen dann immer, okay, wir müssen 5 Tage lang 70 Kilometer fahren, dann haben wir 2 Ruhetage pro Woche uns eingearbeitet. Genau, ja, jetzt machen wir heute einen Ruhetag da. Yeah. Die Angie hat ja ihre alte Isomatten noch dabei, die hat sich vorher gerade als Luftmatratzen schon hergenommen. So cool! Das voll gut ist. Hat ja. voll gut funktioniert. Ja, jetzt sind wir gerade beim Sachenwaschen, die werden wir jetzt aufhängen, dass die heute noch trocknen, weil morgen soll das schlechte Wetter kommen und dann ist es nicht mehr so einfach, seine Sachen zu waschen und zu trocknen. Was wir an so einem Ruhetag einmal machen, ist, dass wir schauen, wenn es vor allem so ein Wetter wie heute hat, dass wir mit unserem Solarpanel unsere Akkus aufladen, weil wir ja doch viel elektronische Geräte dabei haben, also Akkus für die Kameras und ja, unsere Handys, die fressen relativ viel Strom und deswegen müssen wir immer dahinter sein, dass wenn so ein schöner Tag ist, dass wir unsere Akkus gescheit aufladen, dass wenn es schier ist, dass wir ein bisschen einen Puffer haben. Also wir haben ja in Norwegen gewusst, dass es sehr viele Gössen in Norwegen geben soll. Also Mücken, Moskitos. Aber was wir nicht gewusst haben, ist, dass es so kleine Fliegerl gibt, die heißen Knots da. Die treiben den Wahnsinn. Also die Norweger sagen auch Small Devils dazu. Und der Ausdruck, die Bezeichnung, die trifft es eigentlich ganz gut. Also wie man sieht, wir haben uns so super schöne Netze zugelegt. Also nur mit denen hält es jetzt aus. Rund um uns schwirrt es. Es sind so viele. Die sind einfach so unangenehm. Die zwicken ganz leicht. Es juckt und ja, einfach richtige Biester.
Zusammen mit den kleinen Biestern kommt auch das immer schlechter werdende Wetter. Vom strahlend blauen Himmel ist nichts mehr zu sehen und dank der dichten Wolken bleiben uns die Blicke auf die Fjorde und Berge verwehrt. Das hat aber auch einen Vorteil, denn ab jetzt konzentrieren wir uns auf die kleinen Dinge am Wegesrand. Norwegens Tierwelt ist nämlich mindestens genauso faszinierend wie dessen Landschaft. Wir beobachten Elche, die wie erstarrt am Waldesrand in unsere Richtung schauen und entdecken einen Fuchs im Gebüsch. Die Wolken werden immer dichter und auch der Wind frischt auf. Die Temperaturen sinken unter 10 Grad und das mitten im Sommer. Langsam wird es ungemütlich und es beginnt leicht zu regnen. Zeigt uns Norwegen jetzt sein wahres Gesicht? Aber weil selbst die Norweger bei kaltem Regenwetter gerne ein Dach über den Kopf haben, hat sich Norwegen eine Lösung für solche Tage einfallen lassen. Es ist ein richtig regnerischer Tag und es ist einfach kalt und grauslig draußen. Wir warten jetzt nur auf die Fähre, die geht aber erst in knappen 2 Stunden. Und kurz vor der Fähre ist ein kleiner Coop da, also ein Supermarkt. Und in dem Supermarkt da oben, oder in den meisten Supermärkten da oben im Norden, gibt es jetzt so Aufenthaltsräume. Da steht eine Kaffeemaschine und dann gibt es eine Mikrowelle, da kann man sein Essen aufladen. Und es hat Steckdosen, man kann sein ganzes Equipment aufladen. Ja, und wir können trocknen und Wi-Fi gibt's. Wir haben da jetzt Zeit, dass wir ein bisschen arbeiten. Es ist einfach wirklich perfekt. Es ist genial. Jetzt sind wir also nördlich des Polarkreises. Das ist schon ziemlich weit oben im Norden Europas. Das Nordkap ist immer noch über 1000 Kilometer entfernt und trotzdem herrscht bereits jetzt ein rauer Wind. Das Wetter erholt sich schon seit Tagen nicht mehr und ständig muss man mit einem erneuten Regenschauer rechnen. Durch das tägliche Wildcampen sind unsere Sachen schon ziemlich nass und es wird immer schwerer, unsere Ausrüstung trocken zu bekommen. Wir müssen uns langsam überlegen, wie wir mit dieser Situation besser umgehen können. Das schnell wechselnde Wetter bringt aber auch tolle Lichtstimmungen und mächtige Wolkenformationen mit sich. Das Auge ist in Norwegen wirklich immer beschäftigt. Jetzt ist es ungefähr 8 Uhr am Abend. Wir waren auf der Suche nach einem kleinen Campingplätzchen. Und bevor wir uns auf die Suche gemacht haben, haben wir nur beim Haus angeklopft und haben gefragt, ob wir unseren Wassersack mit warmem Wasser anfüllen dürfen. Haben wir machen können und jetzt haben wir wirklich die mega geniale warme Dusche gehabt. Nachdem uns da auf dem super Plätzchen da keiner sieht, haben wir uns einfach komplett ausziehen können und uns da warm duschen können. Traumhaft. Machen wir noch ein kleines Lagerfeuer an diesem perfekten Campingplätzchen und ja, genießen nur die spektakuläre Aussicht. Die letzten 2 Tage war es richtig schier. Wir haben echt viel Regen jetzt gehabt. Unser ganzes Zeug ist nass, das Zelt ist nass, die Schlafsäcke sind auch voll feucht. Aber es soll heute noch schier sein, es soll noch ein bisschen regnen. Die nächsten Tage soll es aber dann besser werden. Da freuen wir uns dann echt drauf, wenn wir dann alles wieder mal gescheit trocknen können. Und vor allem auch wieder ein bisschen wärmere Temperaturen haben. Also zurzeit haben wir immer so um die 8 bis 11 Grad. Regen, das sind nicht unbedingt die besten Bedingungen zum Radreisen. Jetzt sind wir die ersten 10 Kilometer gefahren
Und es hat jetzt der Himmel ein bisschen aufgerissen. Zum Teil scheint jetzt die Sonne sogar ein wenig und die Zeit nutzen wir jetzt, dass wir unsere Sachen, die was wirklich feucht sind und nass sind, dass zumindest halbwegs trocken jetzt alles wird. Hoffentlich halten es ein bisschen an, weil, wie wir schon ein paar Mal gesagt haben, das Wetter wechselt extrem schnell da in Norwegen. Also es kann sein, dass es in ein paar Minuten zum Regnen auch wieder anfängt. Aber hoffentlich bleibt es jetzt ein bisschen schön und unsere Zeit wird halbwegs trocken. Wir haben es ins Zelt geschafft. Es war heute wirklich extrem schwierig, einen Zeltplatz zu finden. In Norwegen gibt es ja das Jedermannsrecht, das unter bestimmten Voraussetzungen das Wildcampen erlaubt. Und deswegen haben wir immer gedacht, ja, Wildcampen in Norwegen wird das einfachste überhaupt werden. In gewissen Gebieten stimmt das, aber so wie jetzt, kurz vor Büdö, ist es sehr touristisch. Und da steht wirklich überall privat, Campen verboten. Und ja, das war jetzt gar nicht so einfach, was zu finden. Es macht echt keinen Spaß. Es ist echt so Regen an, Regen auf, Regen an, Regen auf. Oh, hey. Ist ein bisschen mühsam manchmal, ja. Aber naja, hilft nichts. Auch wenn es ein bisschen nervt, wir sind guter Dinge. Denn morgen geht es für uns auf die Lofoten, das Inselparadies Norwegens. Und das Wetter verspricht 20 Grad und Sonnenschein. Wenn das keine vielversprechenden Aussichten sind, ob die Lofoten ihrem Ruf des Paradieses aber wirklich gerecht werden, zeigen wir euch im nächsten Video. Falls du auch den Traum hast, mit dem Rad ans Nordkap zu fahren, dann findest du viele hilfreiche Infos wie unsere GPX-Daten, Routenvorschläge oder unsere Ausrüstung auf unserer Website. Schau gerne mal vorbei auf www.saddlestories.at und vergiss nicht einmal bei CyberGhost VPN vorbeizuschauen. Wenn du auf der Suche nach einem VPN-Service bist, dann nutze den Link in der Videobeschreibung und erhalte 84% Rabatt. CyberGhost hat 38 Millionen Nutzer, hat auf Trustpilot eine 5-Sterne-Bewertung und der deutschsprachige Support hilft dir rund um die Uhr weiter. Danke fürs Zuschauen und wir sehen uns im nächsten Video.